Mehr Autodiebstähle. Rund 600 Fahrzeuge sind im vergangenen Jahr im Freistaat gestohlen worden. Das ist ein Anstieg von über 44 Prozent im Vergleich zum Vorjahr. Das hat der Gesamtverband der deutschen Versicherungswirtschaft mitgeteilt. Besonders auf SUVs der Oberklasse haben es die Kriminellen abgesehen. Deutschlandweit sind im vergangenen Jahr knapp 15.000 Autos gestohlen worden. Gesamtschaden 310 Millionen Euro.